Moin, 5.12 Uhr, das Wort am Sonntag. Heute ist Wahlsonntag, passend dazu ein Zitat. Stummen Schildwachen gleich stehen überall in der Stadt tausende und abertausende von Sterblichen, gefangenen ozeanischen Träumereien. Manche lehnen gegen die Dagdalben, manche sitzen auf den Molenköpfen, manche schauend über der Schanzkleid von Schiffen aufs Schina. Manche hocken hoch oben im Rigg, als wollten sie einen noch besseren Blick auf die See erhaschen. Freilich sind dies alles Landratten, an Wochentagen zwischen Mauern aus Holz und Stein gefärcht, an Ladentische gefesselt, an Werkbänke genagelt, an Pulte geklemmt. Wie kann das angehen? Sind denn die grünen Gefilde dahin? Was tun sie hier? Das ist Moby Dick von Hermann Melville. Ihnen auch einen guten Wahltag, verfehlen Sie sich nicht und die Ergebnisse finden Sie hier.